Das unglaubliche Überleben eines Mädchens im Amazonas-Dschungel. Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute geht es um eine Geschichte, die zu unglaublich scheint, um wahr zu sein, aber sie ist es. Es ist die Geschichte von Juliane Köpke, einem 17-jährigen Mädchen, das einen Flugzeugabsturz überlebte und sich 11 Tage lang allein durch den tödlichen Amazonas-Dschungel kämpfte. Stellt euch vor, ihr seid auf einem Flug. Alles scheint normal zu sein. Doch plötzlich passiert das Undenkbare. Das Flugzeug stürzt ab. Und ihr seid die einzige Überlebende. Mit nichts als eurem Verstand, eurem Willen und ein paar grundlegenden Überlebenskenntnissen müsst ihr in einem der gefährlichsten Orte der Welt überleben. Genau das ist Juliane passiert. Lasst uns gemeinsam herausfinden, wie sie das Unmögliche geschafft hat. Der Flug ins Ungewisse. Der 24. Dezember 1971 sollte ein Tag der Freude und des Feierns sein. Juliane Köpke und ihre Mutter Maria saßen im Flugzeug der Fluggesellschaft LANSA, das sie von Lima nach Pucallpa bringen sollte. Sie freuten sich darauf, Weihnachten mit ihrem Vater zu verbringen. Doch die Wetterbedingungen waren alles andere als gut. Nach etwa einer Stunde Flug geriet das Flugzeug in schwere Turbulenzen. Ein Sturm tobte um sie herum und die Passagiere begannen nervös zu werden. Juliane versuchte, ruhig zu bleiben. Sie war es gewohnt, mit der Natur zu leben, denn ihre Eltern waren bekannte Biologen. Aber nichts konnte sie auf das vorbereiten, was als nächstes geschah. Ein Blitz schlug ins Flugzeug ein. Ein lautes Krachen. Und plötzlich zerbrach das Flugzeug in der Luft. Juliane wurde aus der Kabine geschleudert, immer noch in ihrem Sitz angeschnallt. Sie fiel aus einer Höhe von 3000 Metern, umgeben von nichts als Luft und den Schreien der anderen Passagiere. Der Absturz und das Überleben. Als Juliane wieder zu sich kam, lag sie auf dem Boden, umgeben von dichtem Grün. Ihr Körper war verletzt. Ein gebrochenes Schlüsselbein, tiefe Schnittwunden und unzählige blaue Flecken. Ihre Brille war weg und ein Schuh fehlte. Aber sie war am Leben. Juliane erinnerte sich an die Überlebenstipps ihres Vaters. Sie wusste, dass sie Wasser finden musste. Ein kleiner Bach in der Nähe gab ihr Hoffnung. Sie beschloss, ihm zu folgen, denn ihr Vater hatte ihr einmal gesagt: Ein Bach führt immer zu einem Fluss, und Flüsse führen zu Menschen. Dieses Wissen sollte ihr Leben retten. Der Kampf ums Überleben. Juliane begann ihre Reise durch den Dschungel. Der Weg war alles andere als einfach. Dornen rissen an ihrer Haut und der Boden war oft so schlammig, dass sie fast stecken blieb. Die Hitze war unerträglich und Moskitos und Ameisen überfielen sie ständig. Jede Bewegung war schmerzhaft. Aber Juliane gab nicht auf. Eines Nachts hörte sie das Rascheln von Blättern. Ein Jaguar, ein Alligator? Sie wusste es nicht. Vor Angst wagte sie kaum zu atmen. Doch die Kreatur verschwand und Juliane setzte ihren Weg fort. Ihre größte Herausforderung waren ihre Wunden. Eine tiefe Wunde an ihrem Arm hatte sich infiziert und sie entdeckte, dass Maden darin lebten. Sie erinnerte sich an eine Methode, die ihr Vater ihr erklärt hatte. Wenn sie Benzin finden könnte, könnte sie die Maden abtöten. Am nächsten Tag entdeckte sie tatsächlich ein kleines Stück Wrack mit Treibstoff. Mit großem Schmerz drückte sie Benzin auf ihre Wunde. Es war qualvoll, aber es funktionierte. Hoffnung am Horizont. Am 11. Tag ihrer Reise war Juliane fast am Ende ihrer Kräfte. Sie hatte nichts zu essen, außer ein paar Süßigkeiten, die sie zu Beginn gefunden hatte. Ihr Körper war geschwächt und die ständigen Schmerzen hatten ihr fast die Hoffnung genommen. Aber dann sah sie etwas, das ihr Herz höher schlagen ließ. Eine kleine Holzhütte. Sie wusste, dass sie endlich in der Nähe von Menschen war. Mit letzter Kraft schaffte sie es zur Hütte. Dort fand sie Waldarbeiter, die sie gerettet und in ein nahegelegenes Dorf gebracht haben. Von dort wurde sie in ein Krankenhaus geflogen. Die Folgen und das Vermächtnis.
Julianes Geschichte verbreitete sich wie ein Lauffeuer. Sie war die einzige Überlebende von 92 Menschen an Bord des Fluges. Ihre unglaubliche Stärke und ihr Wissen über die Natur hatten sie gerettet. Aber die Tragödie verfolgte sie noch lange. Sie hatte ihre Mutter bei dem Absturz verloren und musste jahrelang mit den Erinnerungen an diese schrecklichen Tage kämpfen. Dennoch fand sie ihren Weg zurück ins Leben und wurde selbst eine renommierte Biologin. Heute widmet sie ihr Leben dem Schutz der Natur. Diese Geschichte zeigt, dass der menschliche Wille alles überwinden kann. Juliane Köpke ist ein Symbol für Mut, Wissen und Überlebenswillen. Was denkt ihr? Könntet ihr in einer ähnlichen Situation überleben? Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren, um keine weiteren unglaublichen Geschichten zu verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns im nächsten Video. Das Überleben. Das Überleben im Dschungel ist schwierig. Der Dschungel. Im Dschungel gibt es viele wilde Tiere. Der Flugzeugabsturz. Der Flugzeugabsturz war eine Tragödie. Die Turbulenzen. Die Turbulenzen machten den Flug gefährlich. Der Sturm. Der Sturm zerstörte viele Häuser. Der Passagier. Ein Passagier war schwer verletzt. Der Biologe. Der Biologe erforscht die Tierwelt. Der Blitz. Der Blitz traf einen Baum. Der Körper. Der Körper braucht Ruhe, um sich zu erholen. Das Schlüsselbein. Sie hat sich beim Unfall das Schlüsselbein gebrochen. Die Schnittwunde. Er hatte eine Schnittwunde am Arm. Der blaue Fleck. Nach dem Sturz hatte er einen blauen Fleck. Der Fluss. Der Fluss fließt durch den Dschungel. Der Bach. Der Bach ist sauber und trinkbar. Die Haut. Die Haut wurde durch Dornen verletzt. Der Dorn. Ein Dorn riss seine Kleidung auf. Die Mücke. Eine Mücke stach ihn ins Gesicht. Die Ameise. Eine Ameise kroch auf seiner Hand. Der Jaguar. Ein Jaguar wurde im Dschungel gesichtet. Der Alligator. Der Alligator lag ruhig im Wasser. Der Schmerz. Der Schmerz war kaum auszuhalten. Die Kraft. Seine Kraft ließ nach Tagen nach. Die Hütte. Sie fanden eine alte Hütte im Wald. Das Dorf. Das Dorf war 2 Kilometer entfernt. Der Überlebende. Ein Überlebender wurde gerettet. Verletzt. Er war nach dem Absturz schwer verletzt. Schlammig. Die Kleidung war nach dem Regen schlammig. Qualvoll. Der Schmerz war qualvoll. Rissen. Die Dornen rissen die Kleidung auf.
Kämpfen. Sie mussten ums Überleben kämpfen.